Hallo und willkommen bei Strategie machen. Strategie machen, dem Videopodcast für Leute, die Strategie machen wollen oder sich dafür interessieren und für die, die es ein bisschen anders machen wollen. Heute möchte ich nochmal ein Modell vorstellen, das uns helfen wird, Strategie in stabileren Systemen, in Firmen und so weiter auszurollen und ein bisschen die Probleme, die es dabei gibt, zu verstehen. Das Modell heißt Pace Layering, also sowas wie Schichten von Geschwindigkeiten, und ist von Stewart Brand. Stewart Brand ist eine Legende, der hat mal den Whole Earth Katalog geschrieben oder ein Buch, das heißt Wie Gebäude lernen. Das Thema ist ja schon so ein bisschen ähnlich zu unserem, weil es auch ein Gebäude, das sich verändern muss im Laufe der Jahrhunderte, zum Beispiel sehr stabil und trotzdem flexibel und anpassbar. Und das Modell geht so. In dem Modell wird die Gesellschaft beobachtet und wie sie es schafft, Systeme verschiedener Geschwindigkeiten hinzubekommen, die sich unterschiedlich schnell verändern und trotzdem miteinander in Verbindung stehen. Und das irgendwie ganz gut zusammen hinkriegen. Und die erste, schnellste Schicht in dem Modell ist Mode. Und Mode ist ja was ganz Flirrendes, Intuitives und Schnelles, schnell anpassbar. Das heißt, was jetzt gerade in ist in einem Monat vielleicht schon wieder out. Schon gar im Herbst. Was diesen Frühjahr funktioniert, funktioniert im nächsten Frühjahr nicht. Und alles flirt und ist ganz vergänglich auch. Und Zara zum Beispiel bringt das zur Perfektion. Wenn irgendwas bei Zara, der Kleidungskette, länger als 2 Wochen im Laden hängt, ist das schon kaputt, sozusagen, wie verderbliche Ware. So schnell kann Mode sein. Mode allein funktioniert aber nicht. Mode muss eingebettet sein in ein System, das ein bisschen langsamer ist, um zu funktionieren. Und das System, in das Mode eingebettet ist, heißt Handel. So, und Handel ist natürlich immer noch ein bisschen schnell, aber nicht mehr so schnell. Handel hat mehr Gewissheiten. Und Handel setzt Randbedingungen an Mode. Wenn Mode im Handel nicht verkauft werden kann, dann klappt Mode nicht. Dann kann die nicht leben. Also braucht die Handel und irgendwie haben die diese Abhängigkeiten. Aber das Schöne am Handel ist, der ist verlässlicher, deswegen kann sich Mode auf gewisse Dinge im Handel verlassen. Und deswegen klappt die Symbiose da ganz gut. Handel wiederum funktioniert alleine auch nicht. Handel braucht auch wieder noch langsamere Systeme, um zu funktionieren. Zum Beispiel Infrastruktur. Die brauchen Strom, Logistik, Kassen, Kassensysteme, all solche Dinge. Und hoffentlich verändern die sich nicht so schnell wie Mode oder wie Handel, sondern ein bisschen langsamer. Aus unserem eigenen Leben können wir das auch noch uns ein bisschen vorstellen. Wenn jeden Tag da draußen vor meiner Tür ein neues Kabel verlegt wird und das notwendig ist, bin ich auch komplett genervt. Hoffentlich passiert das nur alle paar Jahre, vielleicht nur einmal im Jahrzehnt. So, und jetzt haben wir Infrastruktur, und das ist immer noch nicht das Ende der Fahnenstange. Infrastruktur braucht immer noch mal ein langsameres System, und das ist sowas wie Verwaltung. So, und wir alle leiden ja so ein bisschen der Verwaltung, dass sie so ein bisschen langsam ist. Aber ist noch mal langsamer, noch mal verlässlicher, weil sie wieder ein System regelt, das schneller ist, eben Infrastruktur. Und dass die Verwaltung so langsam ist und dass uns das nervt, ist wahrscheinlich so ein bisschen Missverständnis, weil Verwaltung auch wieder in sich kein Monolith ist. Die Leute, die wir in der Verwaltung sehen, sind hoffentlich sowas wie der Service der Verwaltung. Hoffentlich sind ein bisschen schneller, also ein bisschen näher dran als Mode, als Verwaltung selbst. Um es mal kompliziert zu machen. Verwaltung ist aber immer noch nicht das Ende. Verwaltung lebt in sowas wie Kultur. Und das wissen wir alle. Kultur ist unheimlich schwer zu verändern, dauert unheimlich lang, ist noch mal verlässlicher und ist somit die Rahmenbegrenzung für Verwaltung. Und jetzt will ich es mal kurz machen, unter der Kultur kommt noch mal ein langsameres System, Natur, noch mehr Gewissheiten, noch langsam, noch träger. So, das ist das System, das Modell, das ich vorstellen will. Pace Layering. Und jetzt will ich erstmal so ein paar schöne Sachen dran auf den Punkt bringen. Das erste ist, dass wir sehen, dass das ganze System Erde, Gesellschaft relativ stabil ist, aber es ermöglicht Nischen wie Mode zum Beispiel unheimlich schnell und dynamisch zu sein. Obwohl ja alles in sich relativ verlässlich ist. Und das ist erstmal ein bisschen komisch, aber auch toll. Das ist ja auch sowas, was wir in Firmen gerne hätten, dass wir irgendwie Verlässlichkeit hätten, aber Geschwindigkeit, Dynamik, Veränderungen und so weiter zulassen. Das ist immer ganz schön. Was dysfunktional ist vielleicht, dass wir bei dem Modell nochmal auf den Punkt bringen können, ist sowas wie diese Schichten von Geschwindigkeiten. Die Geschwindigkeit hat einen gewissen Zweck.
Wenn wir uns überlegen, dass zum Beispiel Verwaltung so viel langsamer ist als Mode, dann hat das einen Zweck. Wenn Verwaltung so dynamisch wäre wie Mode, wäre alles kaputt. Und das ist ganz wichtig, wenn wir uns über Firmen Gedanken machen. Stellen wir uns vor, wir haben eine Schicht, die für Verlässlichkeit stehen soll. Sagen wir mal, in einem hierarchischen System wäre das vielleicht die Geschäftsführung, das Management, wer auch immer. Dann stellen wir fest, dass diese Schicht eigentlich relativ viel Sicherheit und Verlässlichkeit geben sollte. Das heißt, die sollen nicht rumflippern und rumtriggern und ganz schnell sein, sondern die sollen genau diese Verlässlichkeit bieten. Und das klappt nicht, glaube ich, wenn wir über sowas wie Quartalsberichte nachdenken. So in den Quartalsberichten, das wäre so ein Beispiel von Dysfunktionalität, Quartalsberichte, für die Geschäftsführung verantwortlich ist, komischerweise, sorgt dafür, dass die Schicht von Verlässlichkeit und Sicherheit nicht mehr ihre Aufgabe übernehmen kann. Vielleicht kriegen wir das gar nicht richtig weg, aber wir sehen schon hier wieder so ein Spannungsfeld von einer sehr verlässlichen Schicht, die eigentlich plötzlich rumflippern muss. Und wir sehen das noch viel mehr, wenn Geschäftsführung, Leadership, Management, wie immer man das alles nennen mag, sich in Details einmischen muss, vielleicht weil es dann Vakuum gibt, vielleicht weil es unsere Natur ist, keine Ahnung, woran es liegt. Aber das ist nicht die Aufgabe der Schicht. Wir sollen relativ beständig sein auf der Ebene. So, und damit möchte ich nochmal zusammenfassen, was an dem Modell für mich so wichtig ist. Und das ist ein bisschen gegenintuitiv und das wieder so ein bisschen Gegensätze, die sich miteinander vereinen müssen. Deswegen möchte ich nochmal auf den Punkt bringen. Der Witz ist sozusagen nicht, dass langsamere Schichten jetzt plötzlich schneller werden sollen. Das ist ja so ein bisschen, was man manchmal hört. Also Business-Agilität ist, wenn das Unternehmen ganz oben auch ganz schnell dreht und sowas und auch hyperagil ist. Ich glaube, das ist gar nicht der Punkt. Der Punkt ist, dass langsamere Schichten, was immer das sein mag, ihre langsame Geschwindigkeit, Konstanz beibehalten, um weiterhin Klarheit, Sicherheit und Verlässlichkeit zu geben. In der Spannung dazu steht, dass diese Schichten alle immer miteinander in Verbindung stehen. Das heißt, wie ich schon gesagt habe, wir hören immer hin, wir sind in ständigem Austausch, aber nicht um zu monitoren und nicht um die Geschwindigkeit der schnelleren Schichten zu vermindern, sondern um denen die Freiheit, die Geschwindigkeit zu geben, die sie brauchen, die zu ermöglichen. Das heißt, und das ist für uns für die nächsten Folgen wichtig, wenn es in die Umsetzung geht, wir müssen hinhören, meistens gar nicht reagieren. Nicht monitoren, sondern wenn wir ein Signal bekommen aus dem Unternehmen, aus unserem System, dass es lebenswichtig ist, zu reagieren, dann müssen wir reagieren. Und deswegen wieder eine hohe Kadenz im Hinhören ins Unternehmen. Das ist der Punkt. Aber nicht die Geschwindigkeit der Schicht verändern. Wir wollen Verlässlichkeit, Klarheit und Konstanz. Und das bringt mich schon fast zum Schluss dieser Episode. Ich bekam letztens die Frage, ob das nicht alles sehr groß gedacht ist, nur für Riesenunternehmen und Hierarchien und so weiter funktioniert. Und der Witz ist, nein. Das Modell, das ich heute vorgestellt habe, ist eine relativ natürliche Hierarchie, die noch nicht so komische Dysfunktionalitäten wie der Mensch das normalerweise macht, eingebaut hat. All die Dinge, die das Modell beschreibt, funktionieren auch in sehr dynamischen Systemen, in sehr kleinen Systemen. Stellen wir uns mal eine sehr, sehr kleine Hierarchie vor, sowas wie ein Baum. Der hat dieselben Funktionen. Der Stamm bringt Stabilität, die Äste bringen ein bisschen mehr Dynamik, die Blätter unheimlich viel Dynamik. Die Blätter können nicht hingehen, wohin sie wollen, immer. Aber sie haben sehr hohe Flexibilität in dem Raum, der vom Gesamtsystem gegeben wird. Und trotzdem sind die unheimlich schnell und flirrend, der Stamm ist unheimlich träge. So, wir sehen also, es funktioniert auch in kleinen Systemen. Und meine Behauptung wäre, in kleinen Systemen ist es einfach einfacher, diese Dynamikbereiche hinzukriegen, bei allen Problemen, die wir mit Kommunikation sowas haben können. Aber generell ist ein System, das natürliche Hierarchien abbildet, um Unternehmen dynamischer zu machen, wenn wir später über andere Mechanismen reden, wie Heterarchien, Netzwerksysteme und so weiter und so fort. Das kann man alles machen. Wahrscheinlich ist das aber für 90% von Ihnen alles gar nicht so relevant, weil Sie in einer relativ strikten Hierarchie leben und einfach nur rausfinden wollen, wie geht denn Strategie besser in so einer relativ klaren Hierarchie. Das wollen wir zusammen rausfinden. Und damit geht's weiter.
Ich würde mich total freuen über ganz, ganz viele Fragen in den Kommentaren, auf allen anderen Kanälen, auf Twitter, E-Mail, was auch immer. Feedback, Daumen hoch hier unten. Wenn es Sie interessiert, abonnieren Sie, drücken Sie die Glocke, dann kriegen Sie Informationen, wenn eine neue Folge kommt. Und ansonsten eine gute Zeit und bis zum nächsten Mal bei Strategie machen.